Salut zusammen, wir sind's wieder. Die Laura. Und der Victor von Mikippi und heute erklären wir euch, wie dass man den Kevin mit der App, also im Online-Modus, kann aufsetzen. Das ist deswegen praktisch, weil, wenn man das Haus verlässt, dann wird der Kevin automatisch anstellen und wenn man wieder zurückkommt, dann stellt er wieder ab. Sehr bequem. Und man kann ihn auch von egal wo auf der Welt, wo man ein Internet hat, an- und abstellen. Sowie auch Updates bekommen, falls der Kevin wieder updated wird. Das läuft alles über die App. Ja, genau. Wir haben die App für Google Android und iOS programmiert. Das heißt, ihr könnt auf euer Play Store oder App Store zum es suchen. Oder wir haben es auch direkt, wenn ihr die Box gerade noch vor euch habt, auf der Box mit einem QR-Code verlinkt. Ich habe sie jetzt da schon runtergeladen. Sobald man die App dann hat und aufmacht, dann muss man zuerst mal einen Account registrieren. Heisst, du kommst ein E-Mail über, musst das schnell bestätigen. Und dann fehlen eigentlich nur noch zwei wichtige Schritte. Das erste ist, du musst auf deinem Gerät Bluetooth einstellen. Und dann versucht die Verbindung zu herstellen. Es ist vielleicht noch wichtig zu sagen, Bluetooth ist nicht mega stabil. Das heisst, es kann passieren, dass ihr vielleicht zwei, drei Mal probieren müsst, je nachdem ein bisschen näher zum Kevin an, bis es dann geht. Wenn das gegangen ist, haben wir noch einen Schritt, und zwar euer WLAN eingeben, das heisst, das Passwort finden, vielleicht suchen zuerst. Und wenn ihr das eingebt, das mache ich ganz schnell, auf meinem Homescreen sehe ich, dass da connected, also verbunden steht. Es ist grün, das heisst, jetzt ist es gegangen und ab jetzt kann ich den Kevin ein- und ausstellen, einfach direkt in der App. Super, genau, dann wäre das schon erledigt. Falls ihr mehr Informationen zu den anderen Funktionen wollt, schaut einfach die anderen Videos auf unserem Kanal an. Wir werden auch welche da verlinken. Und sonst geht ihr einfach auf unsere Website mitipi.com für Support oder Feedback. In dem Fall bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen. Ciao.